Die Februarrevolution 1848 in Paris weckte die Hoffnung auf einen grundlegenden politischen und gesellschaftlichen Wandel. Im März 1848 breiteten sich dann revolutionäre Erhebungen in allen deutschen Ländern aus und erreichten auch Berlin. Die Ereignisse erzwungen dann die Wahl zur Nationalversammlung und die Parlamentarier, die aus ganz Deutschland stammten, erarbeiteten in der Frankfurter Paulskirche eine Verfassung. Sie entschieden sich für die kleindeutsche Lösung, also unter Ausschluss Österreichs, aber mit Preußen. Und der Schlussstein für dieses Verfassungswerk war die Wahl des preußischen Königs im Rahmen einer konstitutionellen Erbmonarchie. Der preußische König sollte zum Kaiser der Deutschen gewählt werden. Daher machte sich eine Delegation von Abgeordneten unter der Führung des Juristen Eduard Simson auf den Weg von Frankfurt nach Berlin, die Verfassung im Gepäck, um Friedrich Wilhelm IV. Die Krone anzutragen. Dieser lehnte die Krone jedoch ab. Der Gegensatz zwischen parlamentarischer Verantwortlichkeit und Gottesgnadentum ließ sich nicht miteinander vereinbaren aus der Sicht des Monarchen. Dieses Window of Opportunity, in dem Friedrich Wilhelm IV. Noch nicht die Verfassung und die Krone abgelehnt hat, die inszenieren wir als Möglichkeitsraum. Die Reise hat tatsächlich stattgefunden. Wir haben auch einen Reisebericht einige Jahre später in der Zeitschrift Gartenlaube erschienen von einem, der dabei war, nämlich der Parlamentarier Karl Biedermann. Wir haben in dem Möglichkeitsraum auch ein sehr interessantes Objekt, nämlich ein Frankfurter Doppelgulden, der bereits geprägt wurde auf die Wahl Friedrich Wilhelms IV. Zum deutschen Kaiser. Dieses Objekt zeigt ganz schön die Hoffnungen und Vorstellungen der Zeitgenossen, die Stadt Frankfurt im Freudentaumel. Es würde wieder einen deutschen Kaiser dort geben. Und diese Münze ist ein materielles Überbleibsel, ein materielles Zeichen dafür, was die Vorstellungen und Träume der Zeitgenossen waren.